la télévision, donc ma camarade a dit ça, il y a un matin. Ce qui est un témoignage, c'est un peu sans amour. Qui connaît quand ce qu'on peut un témoignage, ce qui fait à beaucoup ça ne dans le yébo. À beaucoup ça fait ça parce que à ça nous sommes à venir les bandits. Toléré na bandako, bande so ba bufi. Gloire à Dieu. Situation ya malade pour les bandits. Il y a des gens qui continuent, n'est-ce pas? Mais en tout cas, nous allons quitter nous sur le bon de la politique. Nous sommes petits et nous toujours au bon de la politique. Nous avons un nombre de gens qui sont koufa, donc il y a un nombre de milliers de ma casse. Mais dans le bon de la politique, nous avons tellement de problèmes. À tel point que nous ne pouvons pas pouvoir. Parce que dans le cas de Israël, quand on va dans le cas d'Égypte, il y a des malheurs, des premier-né dans le mais sauf que même si on a Yuda place Mazalaki, Bamutu Bobazalaki pour Fati. Alors, tu as bon de la sens où le Seigneur batte la église, batte la famille, la mission, fait tous les autorités du Coloya, malade, d'autres, la Lotaki, c'est dans l'esprit ou du Colo. Donc, dans d'autres, mon ami, tu es vraiment au milieu de la vie. Also im Traum waren wir mitten in der Nacht. Also es war sehr spät. Alors, Also wir wissen, bei uns zu Hause haben wir immer Fenster. Also bei uns die Gartentür ist auch aus Glas. Also ich konnte draußen sehr gut sehen. Also ich habe ein Tier gesehen, das war wie ein Hund, wie ein sehr großer Hund. Und dann gab es noch einen kleinen. Also er hatte gegen die Tür gedrückt, damit er reinkommen kann. Aber er konnte immer noch nicht reinkommen. Dieser ganz große Hund, das war wie jemand, der es nicht geschafft hat. Er saß nur ruhig da und hat geschaut. Und hast gesehen, das ist der Geist von Corona. Das ist er. Dort bei euch, diejenigen, die von mir Angst haben, dort kann ich nicht rein. Und dann sind wir mit Freude aufgewacht. Bis heute auch. Haben wir nicht gehört, dass jemand von der Kirche hat? Aber in Jüngern sind es 33 Leute, ich weiß nicht, ob es mehr geworden sind. Weil wir haben in allen Kreisen geschaut. Und in Düren bei uns 33. Also nur wenn du Jesus bist, hab keine Furcht. Du solltest wissen, Jesus ist mit dir. Also der Herr beschützt. Die Krankheit kann kommen. Aber dadurch, dass du in Jesus bist, wird es dich nicht kriegen. So ist es. Weil die Bibel sagt so. Die wird nicht geschehen, wenn du glaubst. Wenn die Leute wieder zur Arbeit gehen, sie gehen mit ihren Masken. Wieso können wir da nicht zur Gemeinde kommen? Wenn die Kinder jetzt zum Kindergarten gehen oder zur Schule, wieso können wir dann auch nicht zur Kirche kommen? Also heute habe ich mich sehr gefreut. Ich habe die Nachrichten geschaut. Und ich habe gehört, der Präsident von den USA. Also er stand auf. Also viele Leute von den Assoziationen, sie wollen sich wieder versammeln, weil sie wollen nicht mehr zu Hause bleiben. Und dann hat man ihnen Recht gegeben. Und dann habe ich mich hingesetzt. Das war ein Christ. Er hat gesagt, das kann nicht sein. Niemand spricht über die Gemeinden. Er hat gesagt, ab heute. Ich, Trump, sage, alle Gemeinden sollen sich öffnen. Und wenn sich unnötige Dinge öffnen, können die Gemeinden dann zuschneiden. Aber die Kirche beschützt sogar.
Et yo ko pe na boni a kepe d'église de réveil à ça. Und ich habe gesehen, dass er zur Kirche gegangen ist, um zu beten. Halleluja. Amen. Ich möchte auch unseren Herrn preisen. Unser Herr ist gut. So wie der Pastor gesagt hat, wir sollen keine Angst haben. Les malheurs atteignent souvent les justes. Mais l'Éternel en délivre toujours. Parce qu'ils ont toujours Also das Leid kommt über diejenigen, die nicht an den Herrn glauben. Der Herr beschützt sie immer. Also meine Geschwister, ich sage euch, ich war krank. Also ich war wirklich krank. Also als die Geburtstagsfeier vorbei war, das war den Sonntag. Und ich am Dienstag war dann krank gewesen. Ich war 3 Wochen. Als vorbei war und dann fing auch direkt die Corona-Phase an, die durften nicht mehr rausgehen. Und dann habe ich mich zu Hause hingesetzt. Ich war krank. Die Grippe hatte angefangen. Und ich habe dann Medikamente genommen. Ich habe alles getan, was ich tun konnte. Und es hat trotzdem nicht geholfen. Und dann hat es andere Formen angenommen. Und dann hatte ich irgendwie Schmerzen an den Ohren. Oder Blutdruck hatte ich. Aber es ist auch nicht gewesen. Weil ich habe noch Medikamente getrunken, die mit Blut. Als wäre ich krank, aber ich bin nicht. Es hat die Form geändert. Ich schlafe immer nur. Also ich hatte heißes Wasser genommen und einmal getan. Und es ging immer noch weiter. Zweite Woche. Wenn ich das gemacht habe, dann ging es und dann habe ich irgendwann ich habe gedacht, aber ich musste mich anstrengen. Und dann habe ich gesagt, aha. Willi wird einfach hören, dass er gestorben ist. Ich hatte doch mit ihr geredet. Und dann wird sie sich wundern. Immer wenn ich meine Füße in das Wasser gelegt habe, ging es mir ein bisschen besser. Also nach 3 Wochen hatte ich sehr abgenommen. Der ganze Körper war und dann hatte der Pastor gesagt, geh mal zum Doktor ins Krankenhaus. Also der Herz war schon dabei. Das war echt dass sie einfach nur zur Kontrolle gehen und wenn etwas ist, dann werden wir beten. Und dann wollte ich mit Papa dann rausgehen zum Krankenhaus. Und dann haben sie haben mir was gegeben, dann war ich zu Hause. Und danach, die Krankheit war vorbei. Und dann hatte ich ich hatte Kurzatem, der Atem war nicht gut. Und dann habe ich gesagt, was ist los? Sind das nicht Symptome von Grippe? 3 Wochen Grippe. Also irgendwann konnte ich nicht zum Nachtgebet gehen, zum GCB. Und ich lag dann im Bett und habe alles verfolgt auf Zoom. Und dann habe ich gesagt zum Mama Mimi, mir geht's nicht gut, ich habe Schmerzen. Der Atem, kann nicht durchatmen.
Also ich habe mich nicht so gut gefühlt. Und dann ging ich zum Nachtgebet mit meinen Schmerzen. Dann hat er gesagt, Pastor, mir geht's nicht gut. Dann hat er gesagt, in Ordnung. Komm hin und knie dich hin, wir beten. Und dann hat er Olivenöl genommen. Und er hat es eingecremt und wir haben gebetet. Und ich glaube, noch 20 Minuten habe ich gemerkt, dass ich durchatmen konnte. Ich habe mich erstmal geschaut, ich wollte noch was ich will noch mal bis das Gebet vorbei war. Also wir sind immer so gegen 2 fertig und 3 Passen. Und dann konnte ich das war so, als würde ich dran nicht atmen. Donc ce qui n'a pas été vous faites la personne qui est dans l'oxygène. Nous sommes payés matin, payés matin Ich konnte gar nicht atmen. Ich hatte Sauerstoffmangel. Nous sommes les choses à malheur. Nous n'avons pas ça, nous n'avons pas la Ich terre. wollte keine Angst haben. Nous avons des âmes, nous avons des moyens, qui vont composer ce combat corona, et pas les âmes, et pas les Jésus. Il y a des colons qui vont composer. Er ist über alle Namen. Donc nous avons dit ça, nous avons dit, nous avons kufa. Er hat mich geheilt, aber ich hatte Nous avons Momente gehabt, wo ich mich gefühlt habe, so wie ich aber das, was ich erlebt habe, das war was anderes. Also was mir noch Hoffnung gegeben hat, war meine Familie, die hatte einen Traum gehabt. Und sie hat gesagt, ich hatte 10 Bananen. Ich habe dem Pastor 3 gegeben. Ich habe die 3 gegeben. Und ich hatte 4 übrig. Weil andere sind verfaulte Früchte. Oder noch nicht frühreife Früchte. Und schöne Früchte. Das sind Segen. Und er hat gesagt, er hat mich beschützt. Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi. Le Seigneur est Seigneur. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Alors, au comité, non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne passera. Faut pas t'attacher à ce qui passera. Venez à Jésus, il
Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et tout a été fait avec la parole, et rien n'a été fait sans elle. Oui, Père, nous te glorifions parce que tu es le Dieu tout-puissant. Laisse que ta parole cet après-midi puisse nous éliminer. Laisse que ta parole soit pour nous le pain de vie et l'eau de vie qui puisse étancher notre soif. Oui, ainsi nous avons prié dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus. Amen. Amen. Also wir machen immer noch weiter mit unserer Predigt, die wir das letztes Mal schon aufgegriffen haben. Der Titel war, welcher Baum bist du? Und welche Früchte beträgst du? Wir haben gesehen im Garten Eden. Gab es zwei Bäume. Außer den anderen diversen Bäumen, die es gab. Es gab den Baum des Guten und des Bösen und den Baum des Lebens. Aber der Mensch hatte den vom Baum von Tod und vom Leben. Und der Mensch hatte dann Früchte hervorgebracht, die gut und böse sind. Das war das, was der Mensch geteilt hat. Außer den Dingen, die der Mensch hätte tun können, konnte er nur das Schlechte hervorbringen. Also deswegen haben wir gesehen, dass es wahr. Im Buch Galater. Da haben wir gesehen, welche Früchte ein Baum hervorbringt. Und wir haben gesehen, Galater 5, 19 bis 21, die Früchte des Fleisches. Das ist das, was der Körper vorbringt. Also die schlecht sind. Keine Selbstbeherrschung. Wut, Streitigkeit. Das sind die Früchte, die jemand hervorbringt. Aber wir haben gesehen, es gibt auch die Früchte des Geistes. Dort gab es 9 Früchte. Das ist von der Person, die den Geist des Herrn hat, der bringt sie hervor. Und wir haben gesehen, man erkennt einen Baum an seinen Früchten. Wenn du nah an einen Baum von Weitem wirst du nicht. Aber wenn du nahe kommst, dann siehst du, dieser Baum, das ist ein Manga-Baum. Dann siehst du, das ist ein Apfelbaum. Niemals sehen wir einen Baum. Ein Baum, den du kennst. Diesen Monat hat es Äpfel. Und im nächsten Monat hat es Mangos. Niemals ist es so. Also die Natur des Baums wird immer bleiben. Gesehen, der Herr hat auch in Matthäus einen Baum, der eingepflanzt ist, den er nicht eingepflanzt hat, den muss er entfernen. Wir haben gesehen, diese Bäume, das sind wie Menschen. Was bringst du hervor? Ein Leopard kann seine Haut nicht ändern. Es wird immer so bleiben, wie es war. Also Gottes Volk. Wir haben gesehen, auf der Welt haben wir Schwierigkeiten, unsere Natur zu ändern. Jemand muss Früchte haben. Unser Thema ist heute, wie bringen wir gute Früchte hervor? Es gibt die Möglichkeit, gute Früchte hervorzubringen. Obwohl wir schon schlechte Früchte vorweisen. Das werden wir uns heute anschauen. Also wir gehen zu Römer 7. Römer Kapitel 7. Wir fangen ab Vers 14 an und lesen bis 23. Also hier klagt Apostel Paulus. Nous savons en effet que la loi est spirituelle.
Mais moi, je suis charnel vendu au péché. Car je ne sais pas ce que je fais et je ne fais pas ce que je ne veux pas. Je fais ce que je hais. Or, si je fais ce que je veux, ce que je ne veux pas, je reconnais par là que la loi est bonne. Et maintenant, ce n'est plus moi qui fais, mais c'est le péché qui habite en moi. Ce qui est bon, je le sais, n'habite pas en moi, c'est-à-dire dans ma chair. J'ai la volonté, mais non pas le pouvoir de faire le bien. Car je ne fais pas le bien que je fais, et je fais le mal que je ne veux pas. Et si je fais ce que je ne veux pas, ce n'est plus moi qui le fais, c'est le péché qui habite en moi. Je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Car je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Nous avons l'apôtre Paul. Wir sehen hier Apostel Paulus. Hat sich bekehrt. Und dient auch den Herrn. Eigentlich jemand, der den Herrn annimmt, wird dann eine gute Person. Er muss gute Sachen vorweisen. Aber Apostel Paulus hat sich gewundert. Also das heißt, in ihm gab es Kämpfe. Also als er Gutes tun wollte, und dann hat er nicht verstanden, warum das Schlechte immer noch kam. Und dann wusste er nicht, was er tun soll. Dann hat er gesagt, aha, das ist es gibt also eine Sache in mir, die dazu führt, dass ich schlecht lebe, weil ich selbst möchte es nicht. Du hast deine 2 Säfte gekauft, vielleicht magst du Cola. Dann sagst du, diese Cola werde ich trinken, nachdem ich gegessen habe. Und dann hörst du, dass jemand an der Tür klingelt. Und dann versteckt vielleicht eine andere Person seine Cola. Aber wenn die Person weg ist, dann sagt er, ich habe dir die Cola gegeben. Und ich habe getrunken, es ist noch gegeben. Wieso habe ich das nicht einfach gegeben? So was. Halleluja. Amen. Du siehst jemanden, den du kennst. Und dann willst du ihn begrüßen. Dann sagst du in deinem Herzen, ach, ich will nicht begrüßen. Aber dann gehst du weiter. Und dann bereust du es. Ich hätte ihn doch begrüßen sollen. Wieso habe ich ihn nicht begrüßt? So sind wir Menschen. Diese Charakterzüge sind schwierig. Du möchtest nicht wütend werden. Und du machst alles. Vielleicht betest du sogar für diesen Zorn. Herr, hilf mir. Aber auf einmal, dann passiert irgendwas zu Hause. Und dann solltest du nicht bestürzt sein oder und dann bereust du es. Dann sagst du, es hätte nicht so sein können. Aber manchmal bist du wütend und manchmal nicht. Das alles. Alors, apôtre Paul a moniqué, ils ont apôtre er war ein Gottesdiener und dann noch dazu ein Apostel. Alors, misérable que je suis, qui me délivrera de ce corps de mort? Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Alors, ich bin eine bemitleidenswerte Person, aus so einer Schwierigkeit. Er hat gesagt, die Ehre gebührt dem Herrn. Also er hat verstanden, er hat diese Möglichkeit, ihm zu helfen, gute Früchte hervorzubringen. Er selbst wollte es nicht schaffen. Also die Dinge vom Herrn. Also man bemüht sich nicht darum. Wenn du dich selbst dafür bemühst, wirst du diese Welt verletzt. Und dann wirst du niemals gute Dinge vorweisen. Du wirst deine Zehntel geben. Aber wenn du zu Hause bist, dann bereust du es. Dann sagst du, ach, ich hätte schon. Aber ich habe doch schon meinen Zehntel gegeben.
Eigentlich müsste es nicht so Donc, sein. la mission ensemble aussi au péché déjà. Also vor den Augen des Herrn hast du schon Donc, gesehen. offrande moi au péché, Diese Opfergabe, die et comme offrande à ma vie, das ist eine schlechte et comme Opfergabe. fruit à ma vie. Das ist eine schlechte Frucht. Alors, apôtre Paul dit, kaka Yesu azana makoki ya kutanga. Und Apostel Paulus hat gesagt, nur Jesus kann mir helfen. Luc 3:8. Wir lesen in Lukas Kapitel 3. C'est vrai, Yesu azana devoir na yebo ya sosala. Es ist wahr, Jesus hat seine Aufgabe, die er tun muss. Mais yona kaipe tozana devoir na likambo ya kusala. Aber wir haben auch unsere Aufgaben. Luc 8:3. 8. Luc chapitre 3 verset 8. Oya sio kutana ba. Der Herr soll bitte schnell vorlesen. Produisez donc des fruits dignes de la repentance. Bobinisa bambuma oyo ezali kotalisa kobongwama. Et ne vous mettez pas à dire en vous-même, boloba te kati na bino moko boye. nous avons Abraham pour père. Toza na Abraham aza papa na biso. Car je vous déclare que c'est Pierre, Dieu peut susciter des enfants à Abraham. Nzambe akoki na mabanga oyo ekosala ete bana babima po te bazala bana ya Abraham. Alléluia. Balobi produisez. Exakt. Produziert. Donc eza sikoyo yo. Also, Alléluia. Donc ekomi grave. Also es ist schlimm, Oyambi Yesu. dass sie das Me balobi sala nyonso. Aber man sagt, tu alles, Po bana kobota bambuma ya bien. um gute Früchte hervorzubringen. Koloba te ke nazwa bateme. Sag nicht, ich habe die Taufe. Nakende ke Christ. Ich gehe zur Gemeinde. Non, balobi sala sikoyo nyonso. Man sagt, tu jetzt alles. Yango wana tozomona. Deswegen sehen wir, Omona mutu awumeli na nzela ya Nzambe. du siehst, jemand ist lange auf dem Weg des Herrn. Okoyoka bakatastrophe bazosala. Und dann siehst du die Katastrophen, die er tut. C'est à cause ya likambo. Das ist wegen dem hier. Alors, tozomona ke devoir na biso eza Also wir haben gesehen, es gibt oyo esengeli ete tosala. die wir tun müssen. Alors na Galates 5:24 Wir lesen in Galater Kapitel 5, Vers 24. tozotalisa toujours devoir oyo mutu ye azala. Wir zeigen immer noch die Aufgaben, die wir haben. Oyambi Yesu c'est bien. Du hast Jesus angenommen, das ist gut. Yesu aye akoti kati na yo. Jesus kam, ist jetzt in dir Avandi kati na yo. und er wohnt in dir. Mais eza na makambo yo mpo esengeli osala. Aber es gibt auch Dinge, die du tun musst. Responsabilité eza kaka ya Nzambe te. Er hat nicht die alleinige Verantwortung. okoloba te ke ndonga na yambaki na nga molimo mosantu Du wirst nicht sagen, ich habe den Heiligen Geist nazo angenommen. comprendre te pourquoi nazalaki kaka kosala mabe. Und ich verstehe nicht, warum ich immer noch schlechte Dinge toza getan na habe. devoir. Wir haben eine Aufgabe. Cet esprit eyaka automatique te. Der Heilige Geist kommt nicht automatisch. 5:24 de Bible. Ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Si nous vivons selon l'esprit, nous marchons aussi selon l'esprit. Alors, Bible Zotal Samuso, ceux qui ont crucifié la chair, pardon, ceux qui sont à Jésus-Christ ont crucifié la chair et ses passions et ses désirs. Donc, bateau bazala Yesu. Also diejenigen, die mit Jesus sind, sie haben ihr Fleisch am Kreuz genagelt. Das ist das, was Jesus getan hat. Du musst nicht deine Maske aufsetzen. Mais tu as la distance à cause de la chaleur. Ce moment où on supporte le masque, toute l'église problème. Alors, on dit, Diejenigen, die in Jesus sind, sie sind am Kreuz mit ihm. Also man hat ihr Fleisch man hat die Gelüste des Fleisches gekreuzigt. Wer kann uns Römer 13 lesen, damit wir sehen, dass wir eine Verantwortung haben. Romains 8, 13 à 14, nous sommes sur Romains 6, 4 à 5. Romains 8, 13. Si vous vivez selon la chair, vous mourrez. Mais si par l'esprit vous faites mourir les actions du corps, vous vivrez. Mais ce qui est dans mon livre, bobomi ba posa ya nzoto nde bozali na kobika
balobi bien vous mourrez. Ceux qui ont continué à produire ma fruit, il y a d'autres. Romains 6. Romains 6. 4 à 5. Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort. Bongo te tokufa ki na nzela na libati sinaliwana na kufa na. Afin que comme Christ est ressuscité de mort, lokole te Yesu asekwi na nzela na bakufa. Par la gloire du Père, na nkembo na ya. De même nous aussi nous marchons en nouveauté de vie. Na lolenge moko pe biso pe toali kotambola kati na bomoi ya sika. En effet, si nous sommes devenus une même plante avec lui, par la conformité à sa mort, nous le serons aussi par la conformité à sa résurrection. Mais surtout, oui, c'est important. Ceux qui ont kotambola na baposa ya nzoto, also wenn wir nach dem Gelüsten des ceux qui ont produire ma fruit ya nzoto, und wenn wir Früchte des Körpers hervorbringen, dann werden wir sterben. Wer möchte sterben? Soll seine Hand heben. Also wenn du siehst, dass ein Dieb bei dir ist und du siehst ihn als Erster, du bist in einer Position, dass du einen Stock nimmst, wirst du darauf warten, auch wenn du noch nicht mal stirbst. Was wirst du tun? Du wirst mit dem Stock schlagen. Und dann wirst du eine Stelle suchen, wo er sofort stirbt. Damit du sicher bist, dass er wirklich tot ist. Also schau dir an, wie wir möchten den Toten. Niemand mag den Tod. Jeder, der versucht, du wirst alles daran setzen, ihn zuerst auszuschalten, damit du leben kannst. Also die Früchte von wenn du sie nicht erntest, dann werden diese Früchte dich umbringen. Amen. Die werden dich umbringen. Und dann weiß ich, ob du sagen wirst, ich bin in meiner Person. Diese Wut wird dich umbringen. Sie wird dich zum Tod führen. Langsam. Alléluia. Donc il faut tout ça la nyonso. Also wir müssen alles tun, dass wir die Begierden des Körpers kreuzigen. Damit wir den Geist Zeit geben können, dass wir gute Früchte hervorbringen. Diese Früchte sind die Freude, der Frieden und der Glaube. Schau dir an, wie die Leute Angst haben. Corona, dann hast du Angst. Du hast noch nicht mal den Frieden. Und dann siehst du jemanden, dann gehst du direkt weit weg. Und dann siehst du, vergisst du das. Und Corona, wenn er das sieht, dann sagt er, dort werde ich eintreten. Und dann wird er reinkommen und dann, was wird dann passieren? Du hast keinen Glauben. Amen. Das ist das nur. Diese Frucht kein Glauben zu haben, das wird dich zur Hölle führen. Dann wirst du sagen, nimm doch kein Bier zu mir, wieso bin ich gestorben? Dann haben sie gesagt, du bringst keine Früchte des Glaubens hervor. Wir haben gesehen in Römer 8, wenn ihr euch durch die Früchte des Körpers leiten lasst, das wird dich umbringen. Denkst du, der Herr lügt? Das Wort von wem ist das? Und wenn der Herr das sagt, wie kann er dann lügen? Wenn du weiterhin Früchte des Körpers produzierst, dann wirst du wissen, dass es der Tod, der auf dich wartet. Nichts anderes. Der Körper ist wirklich er mag nur die Dinge, die zum Tod führen. Der Körper mag zuckerhaltige Dinge. Er möchte Süßigkeiten, er möchte Schokolade, er möchte Berliner. Aber diese Berliner führen zum Tod. Aber der Körper wird das mögen. Ein anderer hat gesagt, wir trinken kein Wasser. Ich habe gesagt, wieso? Viel Wasser im Kongo
getrunken. Alibanda la koma a. Er hat gesagt, seitdem ich hier Lokola bin, pokeza moshe. hatte ich das Cola. Alakala makasi. Hat er immer sehr viele So gerne. Wenn er isst, Ameli kokana. dann trinkt Na er seine na Cola. delite. Eine ganze Flasche, Na 2 frère, so kela Er hat liwa. gesagt, du gehst zum Tod. Alléluia. Amen. Koka wana ezomemona liwa. Diese Cola führt zum Tod. Berlin wana ezomema yo na liwa. Dieser Berliner führt zum Tod. Ba chocolate wana yo mingi. Diese Schokolade, Ezomemona liwa. die führt zum Tod. Sotango kokufa. Also wenn ich stirb, Oyesaminga kabasa autopsie. dann wird man zu den Ärzten sagen, sie sollen Ika aber Autopsie das ist Autopsie. und dann sind sie damit durch. Baje akufuna corona ti. Dann haben sie gesagt, er ist an Corona gestorben. Eloko ebomiye. Das, was ihn umgebracht Süßigkeiten. hat, das sind die Süßigkeiten. Alléluia. Amen. Ozomona ke süßigkeiten kututila liwa. Siehst du, Süßigkeiten führen zum Tod. Soki batilio citron par exemple. Wenn man dir eine Zitrone vorlegt, wirst du es nicht freuen. Okolinga olobeza bita. Dann sagst du, es ist sehr bitter. Za bololo. Es ist bitter. Nzoka citron. Aber eigentlich Eloko eza amer. das, was Biloko nyonso oyo lemo elingaka te nzoka. alles das, was der Körper nicht mag, Yango nde ezopesa. das gibt das Leben. Alléluia. Amen. Nayebi te soki tozokomprendre. Ich weiß nicht, ob wir das verstehen. Po toyina mpenza baherbe bafruit ya nzoto. Damit wir wirklich diese Früchte des Körpers hassen. Donc bafruit ya nzoto tolinga yango te. Also die Früchte des Körpers L'exemple yango ezomonana mpe physique. Die Beispiele zeigen sich auch Nzoto körperlich. alingi kolia Der biloko ya sika. Körper möchte Zucker essen. Alingi kolia biloko ya bololo Er te. möchte keine bitteren Dinge essen. Abi naza moto liboso na Er kokufa sagt, te. ich bin nicht der Erste, der sterben wird. Das ist gar kein Problem. Mpe ekomema mpe na liwa. Und das wird dich auch zum Tod bringen. Mais soki obandi kolia biloko oyo oyo ye lolemo alingaka te. Wenn du die Dinge isst, die die Zunge nicht mag, omona vi na yo ekoma ntina santa. dann wirst du sehen, wie du auch 100 Jahre alt wirst. nakeka mokoko nanga koyesi santa. Ich hatte mich gewundert, dass anatuni aliaka meine Großmutter 100 geworden ist. Ich habe gefragt, abi was ist ayebi das? ji te Und dann haben die gesagt, sie kennt gar keine Softdrinks. aliaka badunda Sie isst nur Ja, Fruit. Pflanzen und Gemüse. yango wana Und dann habe ich gesagt, deswegen. akovanda boye mwa likasu na ye ya bololo eza azolia Und sie hat immer irgendwas Bitteres in ihrem nabi Mund. yango wana komi na santa. Und dann habe ich gesagt, deswegen ist sie me biso bato 100 bazolia bakoka Aber wir trinken Cola bafrite bambude und Hamburger und Pommes. oyo nzoto elingi Das, was der Körper macht, ezomema motu na liwa das führt zum Tod. très vite Sehr schnell. mwana nzoto. Das ist der Körper. Alors soki olingi te ovivre Wenn du leben möchtest, il faut ozala capable dann musst du dazu fähig sein, ya koboma nde nzoto liboso. den Körper als erstes umzubringen. otali bafruit na ye ezalaka nini Dann schaust du, welche Früchte hat wana er. kote alimentaire kolobi Das ist erstmal kote ya olimo von Du musst dem ja mal Essen, Galat. was wir sprechen. Und dann haben wir vom Geistlichen auch in Galater gelesen. tomonaki awa na galate 5 19 Galater 5, 19 haben wir gelesen. 5 19 or les œuvres de la chair sont évidentes, ce sont la débauche, l'impureté, les dérèglements, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table, les choses semblables. Donc, bafui nango yango wana. Also das sind die Früchte. Olingaka kaka ozwa raison par exemple. Du willst immer nur Recht haben. Okudiscuter na mutu po prouver ka. Du wirst mit jemandem diskutieren, damit du es ihm beweisen Kepe na kannst. kuswala. Und dann streitet ihr es. Kepe na kokuna. Und dann kämpft ihr Mais so. ozalaki mona raison. Aber du hattest eigentlich recht. Nzoto azilingaka bongo. Der Körper, Alingaka kozwa torti. er möchte nie, dass jemand Nzoto dagegen ist. alingaka bafinga ye ti. Der Körper möchte nie, dass man ihn beleidigt. Mama yo fingi mobali na. Und dann sagt er, aha, du hast meinen Mann Nga beleidigt. na kitu koloba na susu. Wir beide werden nicht mehr sprechen. Olobi na mwana nanga mabe. Du hast zu meinem Kind was Schlechtes gesagt. Ebebaki yo na ngai esi. Dann sollst du wissen, mit uns beiden ist es vorbei. Nzoto alingaka bafruit ya nzoto yango wana. Das sind die Früchte des Körpers. Olere olobanaka mpe susu. Und dann wirst du auch sehen, man Sikoyo il faut comprendre que biloko wana Und dann wirst du merken, diese ezomema maleme na yo. sie führen langsam fortschreitend zum Tod. Mais na 22 balobi. Aber in 22 Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur et la maîtrise de soi. 9 fruits. Also diese 9 Früchte. Ce qui était bon, Also wenn dein Leben, et comme wenn es Liebe hervorruft et comme ça, und Freude, Kimia, Frieden,
patience, Geduld, bonté, Freundlichkeit, bolam, Güte, kondima, Treue, maîtrise de soi. Nachsicht, Biloko wana, Selbstbeherrschung. soki ozovivre na yango, Wenn du damit lebst, ekomema vivula ye. dann wird es zu einem langen Leben führen. Alléluia. Amen. Mais comment produire biloko oyo? Aber wie kannst du diese Früchte hervorbringen? Parce que Bible ezolobala biso très bien. Weil die Bibel sagt sehr gut zu uns, Na kati ya mokanda Romain 8, in Römer 8, nzoto ye akokaka kosala makambo wana te. der Körper kann niemals diese Dinge tun. Romain 8, Wir lesen in Römer 8, 2 balobi, en effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Car chose est possible à la loi, parce que la chair la rendait sans force. Car Dieu a condamné le péché dans la chair en envoyant à cause du péché son Fils dans une chair semblable à celle qui est du péché. Alors, Bible est très bien quatre de also die Bibel zeigt uns an dieser Stelle sehr Nous autres, jamais qu'on tosa. der Körper kann niemals gehorchen. Er kann niemals Früchte des Geistes hervorbringen. Weil sie beide haben einen Unterschied. Der Körper isst Maniok und er isst Brot. Und der Körper isst kein Brot. Also es ist schwierig, damit sie zusammen sind. Und die Seele hat auch andere Dinge, die sie isst. Und der Körper kann niemals so essen, damit er die Seele hilft. Und die Seele kann auch niemals so essen, damit es den Geist hilft. Und der Geist hat auch seine eigenen Dinge, die er isst. Aber er, wenn er gut isst, dann hilft er auch sofort an der Seele und dem Geist. Der Körper isst Früchte und Gemüse, das was wir sehen. Aber was ist die Seele? Wer kann antworten, was die Seele ist? Er ist nicht physisch, aber ich rede mit Esther und ich gebe ihr ein schlechtes Wort. Und was trifft es? Ihre Seele trifft es. Voilà. Âme allait à vertu. Also die Seele hat dann gegessen. Donc personne n'a besoin de par exemple ma veste n'est pas belle quoi. Comment qu'il a su? Maman dit c'est tête tes salons d'accordiment. Er hat gesagt, was hat die Seele gemacht? Hat nochmal Freude gehabt. Das ist das, was die Seele ist. Aber was ist der Geist? Esprit est autant la Bible n'a prié. Geist ist das Lesen der Bibel und das Gebet. Und dann bringt er Früchte hervor. Das ist das. Richtig breit. Und dann sagen wir, jetzt bin ich breit geworden. Halleluja. Amen. Eine Frau, die in der ihre Seele ist dann bestürzt, weil ihr häusliche Gewalt ankommt. Sie wird auch ihre Früchte hervorbringen und dann ist sie traurig. Alors, also es ist wahr. Et ce n'est pas ça de bons fruits. Wir müssen gute Früchte hervorbringen. Quand bien même que ça difficile. Auch wenn es schwierig ist. Parce que moi, je sais pas que jardin de Dieu. Weil das, was im Garten Eden passiert. Das ist etwas, was wir unsere Vorstellung übertreffen. Wir haben sehr gut gesehen. Jeder, der den Geist des Herrn hat, er hat den Samen des Herrn. Aber alle diejenigen, die den Herrn nicht haben, die haben auch nicht den Samen des Herrn. Genauso wie eine Frau, sie den Samen des Mannes, damit sie eine Frucht hervorbringt, damit es ein Kind werden kann. Das ist auch im Garten Eden passiert. Diesen Samen, den sie gegessen haben, das hat dazu geführt, dass es alle Früchte hervorbringt, die wir haben. Also niemand hat es verpasst. Und die Erde ist sehr schlecht geworden. Alors,
la lecture na biso na Jean 15. Wir gehen jetzt zu unserer Lektüre in Johannes 15. Jean 15. Wir lesen in Johannes 15. Also dort zeigt man uns den Plan. Wie kannst du gute Früchte hervorbringen? Wie kannst du gute Früchte hervorbringen? Jean 15. Wir lesen in Johannes 15. Also wenn man zum Beispiel etwas Bildhaftes zeigt, dann bleibt es besser. Ja. Alors, Jean 15. Das. Jean 15. Ich war die Kamera. Die Kamera muss man auch nachfolgen. Ja. Jean 15. 1 à 8. Ah oui, ça c'est secret parce que ça Also das ist ein Geheimnis, wie du gute Früchte hervorbringst. Alléluia. Amen. Bon, c'est impossible. Weil es ist unmöglich, dass ich gute Früchte hervorbringe, wenn ich nicht das tue, was hier ist. Der Lazar wird gelesen haben von Jesus. Jacques 15, 1 à 8. Je suis le vrai cep. Ngai nazali nzete. Et mon père est le vigneron. Papa na ngai nde mokolo nzete wa. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits. Etape nyonso ya nzete oyo ekangami na ngai mpe ezali kobimisa mbuma te. Il le retranche. Papa azali kokanga yango. Et tout sarment qui porte du fruit. Bongo ete nzete nyonso oyo ezali kobota mbuma. Il lui montre afin qu'il porte encore plus de fruits. Papa azali kosala ete apesa yango vitamine malamu po ete bota lisuba mbuma. Déjà vous êtes purs. Solo bozali ya kobulisa boza petwa. À cause de la parole que je vous ai annoncée. Pona tina na liloba oyo ngai na tendi. Demeurez en moi. Bozala kati na nga. Et je demeurerai en vous. Bongo ete ngai pe na kozala kati na nga. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit. Lokola ete betapi ya nzete ekoki ye moko te kobota mbuma soki ete avandi na nzete te. S'il ne demeure attaché au cep, soki ete ye atikali te na nzete. Ainsi vous ne le pouvez pas non plus. Na bongo ete bino mpe bokokoka kobota mbuma te. Si vous ne demeurez en moi. Soki ete bovandi kati na ngai. Je suis le cep. Ngai nde naza nzete. Vous êtes le sarment. Bino nde boza bitapi. Celui qui demeure en moi. Oyo nyonso aza kovanda kati na ngai. Et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Na oyo ngai navandi kati na ye wana nde akobota molebele. Car sans moi vous ne pouvez rien faire. Soki ete ngai naza te bokosala eloko te. Si quelqu'un ne demeure pas en moi. Soki moto avandi kati na ngai te. Il est jeté dehors. Bakobwaka mutu wana libala. Comme le sarment. Lokola ete etape et il sèche. Pe ekokauka. Puis on le ramasse, on le jette au feu. Bakolokota yango pe babwaki na moto. Et il brûle. Pe ekozika. Si vous demeurez en moi. Soki ete bino bovandi kati na nga. Et que mes paroles demeurent en vous. Bongo ete liloba na ngai evandi kati na bino. Demandez ce que vous voudrez. Bosenga oyo nyonso bokolinga. Et cela vous sera accordé. Nyonso ekopesana. Si vous portez beaucoup de fruits. Soki ete boboti mbuma ebele. C'est ainsi que mon Père sera glorifié. Yango wana papa na nga na likolo akozwa lokumu. Et que vous serez mes disciples. Et komona na yasobe ete bozali balandi na ngai. Alléluia. Awa eza principe. Also hier ist ein Prinzip. Ya kobota mbuma. Früchte hervorzubringen. Po ete omanifeste bolingo. Damit du Liebe zeigst. Omanifeste joie. Und Freude. Omanifeste foi. Und den Glauben. Omanifeste patience. Und den Geduld. Omanifeste bonté. Die Güte. Maîtrise de soi. Selbstbeherrschung. Bienveillance. Freundlichkeit. Alors, essayez de pratiquer. Essayez ça de la langue. So muss es passieren. Si vous avez battu sur
Also Jesus sagt, ich bin der Weinstock. So wie wir diesen Ast hier sehen. Er sagt, ihr Christen, ihr seid die Äste. Aber der Feldherr, das ist der Herr selbst. Also im Alten Testament, der Satan hat diesen Baum zerstört. Also dieser Baum bringt Früchte hervor, wütend, sind eifersüchtig, böse. Sagen sie, das ist nicht meine Schuld, ich bin so geboren. Es ist ganz normal. Also der hat gesehen, mit diesem Baum wird es nicht passieren. Weil Satan hat alles zerstört. Und hat Abraham gerufen, damit er einen neuen Baum formen kann. Und dann kam Israel. Ihr Vater ist Abraham. Und die Wurzeln sind und es gibt die Äste. Und es gibt Levi, Simeon, Gad. Ihr kennt Israel, das sind die Äste. Aber diese Äste, der hat gesehen, nein, es kann nicht funktionieren, Satan hat es auch zerstört. Ihr kennt doch die Geschichte von Johannes 8 oder 6, denke ich. Dort, wo man diese Steine dort, wo Jesus gesagt hat, ihr müsst meinen Körper essen. Und sie haben gesagt, nein, du bist ein Dämon. Und dann haben sie Steine genommen, wollten sie steinigen. Jesus hat zu ihnen gesagt, ihr seid Kinder Satans. Und wie hat er sie gesagt? Weil das ist der Herr selbst, er hat gesprochen. Nein, wir sind nicht Kinder Satans. Wir haben unseren Vater Abraham. Wir sind auch keine Kinder von Huren. Und dann hat Jesus ihnen erklärt, warum sie Kinder Satans sind. Er hat gesagt, ihr wollt mich umbringen. Und ihr habt Steine eingelegt, damit ihr mich umbringt. Aber diese Menschen, die haben Früchte von Satan. Und sie hatten auch die Früchte von Satan. Deswegen kam Jesus. Und dann hat er einen neuen Baum geschaffen. Halleluja. Amen. Das von Garten Eden. Israel hatte auch keine Früchte. Da haben sie sogar Jesus in den Tod gesetzt. Und dann kam Jesus und hat einen neuen Baum gesetzt. Und wir wissen, im Garten Eden, wir hatten einen Baum vom Gut und Böse und Baum des Lebens. Und das ist der Baum des Lebens, den er zurückgestellt hat. Er hat es auf die Welt zurückgestellt, seitdem Jesus gekommen ist. Also man zeigt uns die Bedingung. Also dieser Baum soll auch wenn er ein Mango ist, werden seine Mangos sein, sie werden nicht gut schmecken. Also hier, auch wenn er die Erde entfernt, ja, Dünger. auch wenn man neuen Dünger reintut, die Früchte werden sich nicht ändern, weil er hat diesen Samen. Das ist Satan. Es wird sich niemals ändern. Also hier zeigt man uns die Lösung. Ich bin der Weinstock. Und der Vater ist der Weingärtner. Alle Äste, die gut sind, wird der Herr hervorbringen. Aber die keine Früchte hervorbringen. Aber er hat bemerkt, er hat immer noch schlechte Früchte hervorgebracht. Und dann hat er sich gefragt, was soll ich tun? Also Jesus vermeidet, dass alle, sei es Israel, dass sie nach hier kommen. Dass die Ungläubigen, dass sie nach hier kommen. Deswegen hat unser Herr zu Abraham gesagt, ich werde aus dir eine große Nation machen. Et toutes les nations de la terre, Und all die Nationen Congo, Angola, France, Belgique, viele Länder seront venus en toi, Abraham. werden durch dich gesegnet Le werden. Congo peut pas le voir. Also das heißt,
und da durchgehen und dahin kommen, damit du gute Früchte hervorbringst. Also wenn sich jemand nicht dort anhängt, dann kann er gar keine guten Früchte hervorbringen. Du kannst dort bleiben, bei den Kindern, das wird nicht funktionieren. Wir nehmen das Beispiel. Er war nahe dem Tod, es wird sonst ein Skandal. Heute wird man mich umbringen und ich werde sterben. Was hat Petrus gesagt? Er hat gesagt, nein, lass das. Er hat gesagt, ich kann es doch nicht zulassen. Also er muss mich vielleicht vorher Petrus, damit er dich anpasst. Wenn du schaust, er war wirklich ehrlich. Das war gar kein Scherz. Aber er handelt hier. Und die Zeit war auch gekommen. Und hat er gesehen, wie man Jesus die ganze Nacht geschlagen hat. Was hat ihn dann angegriffen? Und der Körper hat dann, als er gesehen hat, wie man Jesus geschlagen hat, hat er gesagt, ich würde sonst auch schlagen wie diese Person, sonst werde ich sterben. Er hat gesagt, nein. Er hat gesagt, du hast auch mit ihm, hat er es verleugnet. Der Körper, das ist nicht seine Schuld. Jeder hat diese Position. Wenn du nicht hier sitzt, wirst du es nicht schaffen. Wir nehmen noch das Beispiel von dem Reichen. Der junge Reichen, der von den Füßen er hat gesagt, Rabbi, was kann ich tun, um in den Himmelreich zu kommen? Jesus hat zu mir gesagt. Was hat Moses gesagt? Der Mose hat gesagt, den Herrn, man hat alles vorgelesen und er hat es alles schon getan. Und er hat gesagt, das ist nichts für mich, das mache ich doch bereits. Jesus hat gesagt, nimm dein ganzes Hab, verkauf es und gib es den Armen. Und die Bibel sagt, er war traurig. Er hat es lieber in Kauf genommen, was er sagen sollte. Weil die 10 Gebote, das war der erste. Er hatte 2 Götter in seinem Herzen. Der Baum, der war guten Früchte, obwohl dem Gesetz. Obwohl dem Gesetz. Und Petrus auch unter dem Gesetz konnte keine guten Früchte machen. Und als Jesus festgenommen hat, das erste Mal, und dann hat er sein Messer genommen, mit dem Messer das Ohr abgeschnitten und ihn und der Zorn. Aber die Bibel sagt sehr gut zu uns, alle Leute, die diese Früchte hervorbringen vom Körper, werden niemals in das Himmelreich sehen. Du wirst nicht unbedingt in die Hölle gehen, wegen der Hurerei, vielleicht nur wegen der Zorn, was sich dein ganzes Leben lang geführt hat. Aber du selbst, das ist noch nicht mal deine Schuld. Und heute zeigt mir das Geheimnis. Damit du sehen, Petrus, er war wirklich ehrlich. Aber er hat sich geschafft. Und wir haben einen reichen Mann gesehen, der hat sich geschafft. Aber er hat sich geschafft. Das Gesetz. Das Gesetz wird und die Gehorsamkeit, du sollst nicht stehlen, nicht betrügen, aber irgendwann wirst du kein Geld haben. Und dann gehst du in den Zug und schaust, ob es dort irgendwelche Kontrolleure gibt. Das Gesetz ist schwierig. Damit du es gehorchen kannst, das ist schwierig. Moses, wegen der Gnade, vielleicht hätte es nicht schaffen. Obwohl er ein großer Prophet war. Alléluia. Amen.
Moses, wäre es nicht die Gnade gewesen, hätte es auch nicht geschafft. Was hat er begangen? Désobéissance. Er war ungehorsam. Foi manquait à un certain moment. Er hatte den Glauben. À un certain moment, malgré la présence en ça. Und obwohl die Anwesenheit des Herrn Mais Abimi n'a pas d'Éthiopien. aber Abimi n'a pas d'Éthiopien. er ist mit einer äthiopischen Donc, sans qu'il voit d'avoir, also Abimi n'a qu'à contacter. hätte er es niemals schaffen Elle können. dit ceux qui ont saisi. Ich denke, ihr habt es verstanden, Mais par la grâce. aber durch die Gnade. Elle dit que nous avons cette terre promise au monde entier. Er hatte gesagt, die versprochene Erde Bon, ist terre promise, ça c'est synonyme de paix à moi. aber die versprochene Erde ist auch ein Mais Synonym für den à mon Himmel. terre promise, Aber er hat die versprochene Mais Erde nicht grâce à gesehen. Dieu, Aber die Gnade hat nous er avons erhalten. oublié Und quand der même. Herr hat ihn in den Himmel gebracht. Donc la loi, Also im Gesetz, mutu moko ta koki kokota. niemand kann eigentlich Mutu eintreten. bakotanga na ye. Niemand Uyibe kann zama be. lesen. Nube zama be. Stehlen ist nicht gut. Hurerei ist nicht gut. Und dann sagt er, meine Frau ist nicht da. Schatz, was sagst du? Na loi est difficile. Im Gesetz ist es schwierig, Comme on doit produire ma fruit. damit jemand Früchte hervorbringt. Mutu moko. Niemand. Josué kaka mutu azwi grâce. Synonyme paix à Jésus. Josué hat nur die Gnade erhalten. Das ist ein Synonym Oya für remplacé Jesus, Moïse. der Moses ersetzt Ya hat. koya kikazalaki na foi. Er ist nicht gefallen, er hatte den Glauben. Lingambe baba misaki. Die Riesen haben nicht Angst bereitet. Isipisa kiza. Das hat den Herrn gefreut. Yende abundi bitumba na sinasu. Er hat gekämpft mit Verse 10 Nationen, Voilà. 25 Nationen, durch den Glauben. Und er ging hinein. Und er war sogar besser als Moses. Amen. Alors, parce que ça me sont très bien de Simon. Also man zeigt es sehr gut an dieser Stelle. Quand nous étions ensemble, Der Feldherr, das ist mutu soka zokota komate, jemand, der keine Früchte hervorbringt. nzambe mutamokata. Der Herr wird es abschneiden. Alléluia. Amen. Dans la carte église, Also in der Gemeinde, ngala bobenga na mutu. ich kann niemanden vertreiben. Wani za aufgabe ya. Das ist die Aufgabe des Herrn. Ata mutu azamishi. Auch wenn jemand böse ist. Misoko komi libako, Aber wenn es ein ngala Problem kokota wird, nzambe longula dann mutu kann ich kota sagen, zokota. Herr, entferne Wani die za Person, para. weil ich es schaffe. Ich nicht. Nzambe na koyeba basoka kolongole upa. Und der Herr wird dann wissen, ob er ihn Faut entfernt. que tu panza. Du Kuba musst lobi. alles Quand nous machen. étions ensemble, Weil der Feldherr, das ist Gott. yende mutu azoko sala nyonso tu akomisa yo malamu. Er macht alles, damit der Baum gut wird. Alors, pour obota nguma, Damit du Früchte hervorbringst, eseneli odemele. musst du in mir bleiben. Eseneli ozala. Du musst da sein. Na kati ya nzete to In dem etambwa. Also diesen Essen. Ndenge nini okoyebaka nzete eza bien. Wie kannst du wissen, dass ein Baum gut Eza wird? teke nzete soki ezosala bamouvement Das makasi. ist nicht, weil sich der Baum sehr stark bewegt. Soki nzete ezobota nguma, Wenn der Baum Früchte hervorbringt epuis ezotikala esika moko. und es bleibt an einer Stelle, Parce que balobi, si vous demeurez, wenn du bleibst, soki ozotikala, wenn du bleibst, alors na ntango wana in dieser Zeit nde ozokobota nguma moko ya bien. bringst du gute Früchte hervor. Mais soki ozodemeure te, Aber wenn du nicht bleibst, moye obota nguma ekozala te. dann kannst du keine Früchte hervorbringen. Alors, nzambe oyo aza nkolo nzete. Also der Herr, Nzete ya liboso eshuwe. der erste Baum hat nicht geklappt. Nzete ya mibale Israel eshuwe. Mit dem zweiten Baum Israel hat es auch nicht Aye na geklappt. nzete ya bisa. Und dann kam er zum dritten Baum. Totangaki yango deja na Romain. Romain 16. Wir haben es schon in Römer 16 tozonga na gelesen. wana po tocomprendre très bien. Romain 11. Wir lesen in Römer 11. Romain 11. Voilà. 11, 17. Wir lesen. On a parlé, mais si quelques-uns des branches ont été retranchées, et si toi tu étais un olivier sauvage, tu as été greffé à leur place et rendu participant à la racine nourricière de l'olivier, ne te glorifie pas au dépens de ces branches. Mais si tu te glorifies, sache que ce n'est pas toi qui portes la racine, mais c'est la racine qui te porte. Tu diras ainsi, les branches ont été retranchées afin que moi je sois greffé. Cela est vrai. Elles ont été retranchées pour cause d'incrédulité. Et toi, tu subsistes par la foi. Ne t'abandonne pas selon l'orgueil, mais crains, car Dieu n'a pas épargné les branches naturelles, il ne t'épargnera non plus. C'est quoi? Also als Jesus kam und seinen Baum geschaffen hat, amoni ke awa na loi bato bazokokata und dann hat er gesehen, hier im Gesetz schaffen wir das. ainvite bakoya Und dann hat er gesagt, ihr könnt nach hier kommen. ainvite mpe Und bapayi er baya hat auch die Ungläubigen eingeladen,
einladen, damit sie dorthin kommen Oyo können. ezali Olivier Sauvage. Das ist der wilde Olivenbaum, so wie wir es gelesen Oyo haben. ezali Olivier Pur. Und das ist der pure Olivenbaum. Yesu ndiye. Das ist Jesus selbst. Ye ayoki liloba na Nzambe. Und er hat das Wort des Herrn gehört. Alongwe na ye. Aboni na ye life. Er entfernt Alonso sich, azokoka möchte te. nicht zur Hölle und Aye er sagt, geschafft. akrefele awa. Und er macht ihn dort dran. Greffe esalama. So wird auch etwas angepflanzt. Loba kotobola moke nzete bazwi plante batie. Also man schneidet etwas ein. Ye ayoki liloba na Nzambe aye. Und er hat das Wort des Herrn gehört und es dran getan. Ekozala Paul, ekozala Pierre, Das kann Paulus sein, ekozala das Jean. kann Petrus sein, das kann Johannes sein. Sie kommen alle nach Me da. bamosusu batikali na Aber bango. andere bleiben hier. Bapaye mpe bayoki liloba. Die Ungläubigen hören es auch. Aye mpe. Und sie kommen. Me aboya boye te na bambuma na ye. Aber er kann nicht mit seinen Früchten Eloko kommen. nini Yesu po asala. Was muss Jesus machen? Akati bambuma wana nyonso babeki ndumba. Er muss all diese Früchte der Basonze nyonso Hurerei ebimisami. und alles entfernen, sei es Aye jetzt bamatisi ye awa. und dann tut man ihn nie dran. Bamosusu wana baboyi na bango. Und die anderen wollen es nicht. Bao batikali na bango Die baluki hier sauve bleiben na boya. sagen, bis der Retter kommt. Bapaye bango baboyi na bango kotika masanga na bango. Und die Ungläubigen wollen den Alkohol nicht Me zurücklassen. baoyo bayebani. Aber diejenigen kommen zum Herrn. Yesu akokata Und nyonso. Jesus wird alles abschneiden. Atiki obandela vie ya sika. Und dann lässt er dich dein neues Leben an. Sikoyo tanke ye aza awa. Und wenn du da Balobi bist, s'il demeure. wenn du da bleibst, Bongo nde akobota. dann wird er Früchte hervorbringen. Donc ezala mbula ezala moyi. Ob die Sonne scheint oder ob es Akobota regnet, maboko er ya. wird immer gute Früchte hervorbringen. Eloko moyi kosala masusu ya mabe kosala. Nichts Schlechtes wird mehr Mais passieren. tomonaki balobaki bien. Und wir haben gesehen, man hat sehr gut gesagt, Produisez des fruits dignes de la repentance. Donc ye aza na mosala kosala. also er hat seine Arbeit, die er tun muss. Siko ntango yambi Yesu. Also wenn du Jesus annimmst, Parce que soki otali na Galate. wenn du in Galater Balobi te schaust, les fruits. man sagt, dass die Mais Früchte, balobi na singulier le fruit. man sagt, die Batangi Früchte, la joie na foi na paix. Ezaka fruit moko. das sind die ganzen Früchte, Freude. Ntango yambi Yesu. Und wenn du Jesus Eloko annimmst esalami. und das, was passiert ist, L'amour, die Liebe, la joie, die Freude, bapesi evandi. dann gibt es dir und es Déjà na ist kati. in dir schon. Yo nde siko fo manifeste Du yango. musst es zeigen. Mpe batangisi yo très bien mpe. Und man zeigt das Batiki nicht. biso kiti bate. Man lässt es nicht im Unklaren. Galate 5, In Galater 5, 19 à 21 balakisi 19 biso. bis Kema na bafruit oyo. 21 zeigt man dir, auf welche Früchte du Ndenge achten ozoke solltest. ndenge bato biso bakoma kolinga te biloko ya sikre mingi na nzoto. Wie Leute nicht zu viel Zucker wie im Körper haben. Abiko manifeste Er yango hat te. gesagt, wir wollen dich Soko nicht sagen. manifeste yango eza liwa. Wenn du das hervorbringst, Oh, dann Amen. ist es der Tod und dann betest du. Alléluia. Amen. Oboni ah Seigneur sunga ngai. Dann sagst du, oh Herr, hilf mir. Nakokaka te Ich schaffe es nicht, kozala na patience. Geduld zu haben. Ozoremarke yango kati. Und du bemerkst es endlich. Oza deja kati na Yesu. Aber du bist schon in Jesus. Yesu anote na baange. Jesus Anote kuna na baange. hat es mit den Engeln Aliabonde notiert. nazosenga Und er hat patience. gesagt, er bittet um Mais patience eza Geduld. deja kati na Aber ye. die Geduld ist schon in Eloko dir. nini nzambe akosala. Was wird der Herr dann tun? Na basi na mokanda na Pierre. Ich denke in Petrus, Place Bible elobi ke dort wo die Bibel sagt, papa apesaka toujours correction epai ya mwana. der Ayitunzaka Vater fimbo ermahnt immer das Kind, po ete mwana azwa correction. um das Oui, Kind merci, auf den Mann. rechten Weg zu weisen. Un bon père, c'est un père qui chante. Ein guter Vater ist ein Vater, der Papa soki azobeta yo, ein Vater, wenn er eza zuschaut, te ke po aza mabe na yo. dann ist es nicht, weil er böse mit dir ist. Mais alingi nde akorrige yo. Aber er möchte dich korrigieren. Amema yo na bolingo moko parfait Er möchte dich zu einer perfekten po balingo Frau bota bringen, bakoma ya vie. damit du gute Früchte hervorbringst. Omona moto aye. Du wirst sehen, jemand kommt. Mama Georgette, Mama Georgette. namonaka mama Georgette na bongomi. Ich sehe Mama Georgette immer Mais mama vor. Georgette Ich sunga sage, Mama ngai. Georgette, hilf mir. Vraiment soki osungi nga te, Also wenn du mir nicht hilfst, bakati kura na ndako. dann habe ich keinen Strom mehr zu Papa. Hause. Dann sagt er, kein Mama Problem. Georgette mpe motema malamu. Mama Georgette hat ein Alingi te bisschen. frère et sœur nde Aber aza er na möchte kura. nicht, dass ihre Bruder, die Oh, Schwester, 500 keinen Euro. Strom hat. Dann sagt sie, hier 500 Après sur Euro. 500. Und sie gibt dir 500 Euro. 2 mois, 3 mois ozongisaka te. 2-3 Monate liest es sich Siko zurück. mama Georgette, Mama Georgette, il faut ntango alingi asilika und wenn sie wütend werden möchte, akose souvenir anabondelaki nzambe mpona patience. und dann wird sie sich erinnern, ich habe doch zum Herrn gebeten wegen der Geduld. Siko soki akomprend Und wenn sie es versteht, akobenga yo na jardin abi mama dann kann sie das anrufen mit aller mama bisensa napesaki yo ndenge nini kaka. Die 500 ich dir gebe, ozela was ist kaka mit mama dir? Georgette. Yo mpe osengaka balingo kaka boye
Wie kannst du einfach fragen? Und Mama Josette hat um Geduld gebeten. Wenn Mama Josette wütend wird, und dann kann die Geduld nicht sich zeigen. Amen. C'est ça qui se passe. Das passiert. Il faut demeurer. Du musst bleiben. Also jemand hat beim Geld gegeben. Das war viel Geld. Er hat bei mir Geld gegeben. Und seine Frau war frisch gestorben. Ich hatte Mitleid und haben ihm Geld gegeben. Ich frage auch nie. Und dann kam er einfach selbst. Er hat gesagt, ich werde und andere haben es mir gesagt. Und man hat zu ihm gesagt, denen 500 gegeben hast. Er hat gesagt, er wird es dir nicht zurückgeben. Und er hat es extra getan. Ich habe gesagt, kein Problem, der Herr soll gelobt sein. Und wir haben uns sehr oft gelesen, ich habe ihn auch nicht gefragt. Wenn du das tust, dann wirst du geduldig sein. Und der Zorn wird gehen. Das ist das. So ist es. Dann siehst du, wie es einfach rausgeht. Du siehst, jemand redet schlecht über dich. Und du bewahrst den Frieden. Sag nicht etwas zurück. Dann hast du die Selbstbeherrschung. So ist es. Wenn du das tust, dann zeigt sich der Himmel. Und dann zeigen sich die Früchte. Ich habe mich am Bahnhof getroffen. Ich weiß nicht, was man ihnen angetan hat. Und er hat gesagt, ich suche dich immer. Und wir haben das auch beobachtet. Er hat angefangen zu sagen, du spielst mit Europa, du hast dich nicht gut angezogen. Und dann stand er nur da und er gab 30 Minuten hat er ihn beleidigt. Hat er gesagt, bist du fertig? Er hat gesagt, ja. Und er ist gegangen. Ich habe gesagt, also andere Leute waren so, hat er gesagt, bist du fertig? Und hat er gesagt, ja, in Ordnung. Also so eine Person tun, er muss sich zeigen. Halleluja. Amen. Alors, wenn jemand hier lang genug ist, die Bibel sagt, ce n'est ni par la force, es ist nicht durch die Kraft, ni par la puissance, nicht durch die Macht, mais par mon esprit. aber durch meinen Geist. Wenn du das tust und du schaust nicht mehr zurück, dann wird sich die Personalität von Christus zeigen. Und dann bringst du gute Früchte hervor. Halleluja. Amen. Du hast nie geheiratet, aber dann hast du aber einen schlechten Mann. Jedes Mal riecht er nach Zigaretten. Da musst du Geduld haben, um immer für ihn zu beten. Sag nicht, ich will nicht mehr. Er hat immer Zigaretten. Als du geheiratet hast, wusstest du das vorher nicht. Nimm diese Geduld an. Wenn er dich küsst, dann kann er zurück mit seinen Zigaretten. Wenn du das tust, dann wirst du mal diese Geduld haben. Und dann wirst du den Mann auch dazu bekehren, dass er nicht mehr raucht. Deswegen wirst du sehen, also das, was hier passiert, standhaft zu bleiben, das hat einen Unterschied zu deinem Ministerium. Ich weiß nicht, ob ihr das versteht. Jemand, der seine Geduld weiterentwickelt, macht es als verstanden. Er kann nicht mehr zurückgehen. Er hat verstanden, dass den Herrn die Rache gibt. Wenn du das tust, dann wird Jesus sich aus dir zeigen. Die Leute werden es sehen. Wenn du manche Leute siehst, dann erkennst du schon das ist jemand von Herrn. Und dann
eine andere Person einfach mit seinem Blick und sagt, diese Person das ist so, weil Christus sich das sagt. Und hier zeigst du die guten Früchte. Aber es kommt nur durch die Prüfungen. Halleluja. Amen. Es kommt nur durch die Prüfungen. Man wird dir Leute schicken, die dich stören. Wenn du es aushältst, dann wirst du geduldig sein. Und du wirst Güte haben. Und du wirst Selbstbeherrschung haben. Und wenn der Fall angetreten ist für einen dann muss der Heilige Geist auch handeln. Amen. Er muss dann handeln. Aber hier wird er nicht handeln. Hier berufst du dich darauf, dass der Pastor ist. Und du berufst dich darauf, weil du eine Sängerin bist. Und hier berufst du dich auf deine Güte. Es funktioniert niemals. Donc, raison pour laquelle on a beaucoup. Deswegen siehst du jemanden. Avant 20 ans d'église. Er ist 20 Jahre in der Gemeinde. Mais au calme, und du siehst, er hat viel getrunken. Und dann sagst du, er ist noch nicht hier angekommen. Er hat noch nicht diese Erfahrung gesammelt. Das ist das Problem. Wenn jemand diese Erfahrung hat, dieser Baum, er wird immer nur gute Früchte hervorbringen. Er wird niemals schlechte Früchte hervorbringen. Es ist unmöglich. Er wird gute und schlechte Früchte haben. Er wird gute und schlechte haben. Halleluja. Amen. Also die Leute von der Organisation, die nach Afrika gehen, sie machen Gutes, sie geben ihnen Essen, Kleidung aus der Kasse. Aber wenn du schaust, sie bringen auch Waffen dahin. Sie haben gute und schlechte Früchte. Amen. Sie sind noch auf diesem Niveau. Aber das sind doch gute Menschen. Aber es gibt auch Schlechtes. Auf diesem Niveau ankommen, wo wir es hinter uns lassen. Wenn du etwas nicht schaffst, dann bittest du zum Herrn. Und der Herr schickt dann eine Prüfung. Damit du gute Früchte hast. Es ist schwierig. Es ist schwierig, dass wenn ich jemand frage, dass du nicht antwortest. Und wenn du diese Selbstbeherrschung hast, automatisch wächst Jesus in dir. Und du zeigst dich dann. Der Heilige Geist zeigt sich. Also der Herr soll belohnt sein. Wir sind am Ende der Predigt angekommen. Wir sehen die guten Früchte hervorzubringen. Das ist, wenn du dich hingibst in die Hände des Herrn. Dass du nicht mehr zurückschaust auf die schlechten Früchte. Lass sie dem Herrn. Wenn du das tust, dann wird sich der Heilige Geist zeigen. Wir stehen auf, um zu beten. Sag zum Herrn Dankeschön. Hilf uns. Sag zum Herrn Dankeschön. Merci Nzambe na Nguya. Danke für das, was du uns gezeigt hast. Aber nimm uns in deine Hände hin. Wenn wir die Prüfung durchstehen, dann werden wir wachsen. Herr, lass die Gnade über uns sein. Ich möchte nicht dir dienen, damit du mich später wegschmeißt. Damit ich später gar keine guten Früchte habe. Aber ich möchte nur, Herr, dass ich genauso bin wie du. O Herr, hilf mir. Fang an zum Herrn zu beten. Sag zum Herrn Dankeschön. Sag zu ihm, ich gebe mich in deine Hände. Oh, Nzambe na Nguya. Papa na pusani na présence na yo. Papa na yé boso na yo pour papa. Sala grâce pour na bana na yo pour papa. Papa ngai nena ni pour papa ngape na bitiki na maboko na yo. Ngai pe na yé papa na bitiki na maboko na yo. Yawe sunga biso kati na tango pour papa. Na tiki mwana na yo moko na moko. Oya yoki mateya ko na maboko no Nzambe na papa.
Jésus-Christ, le Père de gloire. Et Seigneur, il t'a demeuré par une papa. N'est-ce pas branche, c'est à pour vendre, du colonne c'était. N'est-ce pas branche, c'est à pour oumela, du colonne c'était, ça me l'a. Tika n'a pas na oumela, papa, du colonne branche, la colonne c'était, ça Jésus Christ. Et de papa n'a pas, à moi n'a été. Oh, Jésus, papa, colonne bikama. Merci Père de gloire pour cet enseignement. Merci mon Dieu mon roi parce que toi tu nous as aimés. Oui Père, ton péché ma membre de la mission d'osso. Ton péché mi tape la mission d'osso. Ma membre de la mission, on les a produit ma fruit. Et ça n'est pas bon pour la daille. Tika ma bon pour la daille. Et il dit ça va pour ma yamala. Tika des affaires à pia. Mission n'a papa. Les a la mission pour la terre. On les a produire du la là. On les a produire dans la vie des affaires à pia papa. Mais les produire madame pour le papa. Tika des l'olève la papa. Et ça va nous produire. Maloba ya malente. Et maloba ya papa. Kolo papa. L'olève la taille et pas voilà. L'olève la taille ça va nous faire. Et nos babana. L'olève la taille pour la kama. Et hier là. Papa comprend la peuple là. Oh Jésus souka mai. Souka pour la yo. Souka peuple là yo pour papa. Oh et nous qui nous va ça. Souka papa. Moko na moko ya fani sika mo. Oh Jésus papa. Dainani papa. Dainani papa. Nalingi papa na produire mambo ya madame za mnada. Yabona pusa ni boso na yo. Yabo papa ke kisonero papa. Malgré moto sali tete avec. Et yes, on aurait été toya. Toya papa. Souka kai papa. Sali la grâce. Encore de bonne grâce Seigneur. Yesu, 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 Isoye papa.
Amen.